Oh, verdammt. Hey, da hat ein ganzes Maisfeld. Können wir das abusen? Ja. Ah, ist aber nicht grün, oder? Nein. Wieso Dann triffst bringt's du nicht. mich? Ja, es ist alles tot. So. Gut. Ich bin wieder mal am Verblüten. Aber ist okay. Ich brauche ein Klebband. Ja. Du, eine blöde Pepsi-Dose. Sind ihr immer noch im gleichen Haus? Mhm. Weg zu. Auf dem Weg dort hin, so wie ich. Ich bin auch auf dem Weg dort hin. Du, ich jetzt einfach über mit die Leichen, die ich hinterlassen habe, inklusive meine Leiche. Ist nicht mehr viel los gewesen, ja. Ist gut aufgeräumt. Ja, ich weiß, aber sie haben mich aufgeräumt. Mich nicht. Ich habe mich selber aufgeräumt. Wo war jetzt das Haus gewesen? Irgendwo da hinten. Ich bin nicht ganz sicher, ob ich das so wüsste. Das Haus ist echt mega gross. Ne? Shit. Hallo? Was machst denn du da? Oh verdammt, du kommst da rüber! Wow! Okay. Entschuldigung, ich bin dort in dieser Halle drin, also über eine Eisenleiter und rauf. Hast du das jetzt so gemacht oder bist du durch? Genau. Da ist auch noch eine, die so zusammengefallen ist. Kommt man echt am gleichen Ort her? Ich frame mich da schnell auf. Fuck! Müsstest eigentlich oben müsste es wieder zusammenkommen. Ich Fuck, habe das Gebäude hau ab! einmal gemacht. Mensch! Ah, So ein bisschen Contenance da. Eieiei, ich werd immer angegriffen. Wieso? Wir sagen da eine gehobene Runde. Eine gehobene Runde? Mit gehobener Was Ausdrucksweise. erzählst du da? Aha. Ich habe euch irgendwie aus dem Blickfeld verloren. Ich bin noch mega weit weg von euch. Es ist gerade ein Zombie runtergekippt. Wo bist du jetzt? Ja, ich bin Kara? unten. Ich habe den gehört runterfallen, aber ich sehe ihn nicht. Na gut, wenn er unten ist, ist mir recht, dann kann ich da mal plündern. Mach das. Ich würde ihn Nein, ich bin wegmachen, wenn ich ihn drauf. sehe, aber ich sehe ihn nicht. Da hat es wieder ein paar Minen. Okay, ist gut. Ah, ich habe ihn gefunden. Also ich gehe davon aus, ihr seid in dem Haus da, hä? Irgendwo. Immer noch beim Shamway. Ja, aber weißt du, der ist relativ gross. Und ich muss ja jetzt irgendwie wieder den Weg zu euch finden. Aber du hast gefragt, sind ihr in dem Haus? Und das ist eigentlich egal, ob es gross ist oder nicht. Ja, wir sind in dem Haus. Also, und jetzt muss ich einfach wieder zu euch finden. Wie finde ich denn jetzt zu euch? Bist du denn schon gewesen? Nein, da geht es weiter. Das ist jetzt Neuland. Also, ihr seid rauf, hä? Irgendwo da oben. Gehe ich mal davon aus. Habt ihr da alles gut? Ja. Oh, da kommt etwas. Aua. Ah, hoi zusammen! Ah! Warte, ich Da liegen kann ein paar Schrotflintenmunition. Partygäste am Boden. Haben ihr die voll trunken gemacht da? Hei, hei, hei. Das ist aber starker Alkohol gewesen, den ihr da verteilt habt. Würde ich jetzt mal behaupten. Ja. Wir verteilen keinen Alk, den trinken wir selber. Ah, der Alk wird selber getrunken. Was habt ihr denn ihnen gegeben? Blei. Das ist auch gut. Ah, verdammt, falsche Taste. Also Whisky, aber mit Schwarzpulver versetzt. Wie man es auch Whisky im mit- Wilden Westen gemacht hat. Ich hatte noch 16 Schuss Munition. Ja, kannst du. Ah, wolltest du mir sagen? Nein. Kannst du den Boden schmeißen? Das bist gar nicht du. Ah, sehr gut. Ich finde das super, wenn ich am Ich tue das im Müll da hinten. Keine Ahnung, wo das da sonst landet. Du hast echt einen geilen Mod auf deinem Speer. Ich bin ein Gell, bisschen ja, hab ich neidisch. Ich bin gedacht. wirklich ein bisschen neidisch. Oh, Achtung! Ah! Ah, da Oh. kommen Zombies. Hä? So, wieder 7. Ja, da kommen noch eine, 1, 2, 3. Da kommen mehr als sieben. Ich gehe mal da hinten. Ah, warte, ich könnte ja eigentlich da. Wir kommen gar nicht bis zu Weiss, hä? Gut. Also, die Gun ist schon nicht extrem geil, hä? Hey, ich treffe nicht! Was ist heute los? Ich treffe nicht, echt! Nein, komm, wir nennen es mal Surferlag. Ich treffe fast. Nein, heute ist nicht gut. Heute ist nicht gut. Ich bin schon gestorben, also das ist ganz, ganz schlecht. Bin nicht fit, fühle mich nicht fit, bin verkältet. Man merkt's. Hör auf jammern. Was für Jammertante. Hast es du jetzt genommen? Vier Essen! Vier! Vier! Nicht drei oder zwei oder eins. Vier. Aber auch nicht Für alle fünf. Eins finde ich Aber ja auch nicht sehr fünf. gut. Aber auch nicht. Ich habe alles negativ gesehen, gell? Ja, das stimmt. Richtig. Man kann aber auch das Gegenteil. Das muss ich Man kann abgestrichen. immer alles auch ins Gegenteil drehen. Zombie! Gell, die Gun braucht nur Eisen für die Munition. Das ist eigentlich schon mal gäbig. Da hat es noch ein paar, die schlafen. Wenn wir die wecken. Die, die schlafen, können wir eigentlich auch töten, bevor sie aufstehen. Oh, verdammt, schon wieder daneben gehauen. Hä, wieso bin ich jetzt da plötzlich so hoch? Ich habe einfach keine Ausdauer. Ich muss irgendwie schauen, dass ich mehr Ausdauer bekomme. Machst du immer den Powerangriff oder den normalen? Nein, mach den normal. Meistens. Also zwischendurch haben wir schon den Powerangriff. Nein, ich aber benutze meistens den eben nie. eigentlich schon. Der frisst extrem viel Ausdauer. Ich brauche den nie. Ah, okay, das gleiche Route. Ich gehe links durch. Da geht's runter, das geht sicher runter zu dieser Stege, wo wir vorhin waren. Da geht's nicht. Das macht Sinn. Ach, Katzenfutter. 15 Nitrat. Nein! Ja, Aua! Du bist runtergefallen, ich nicht. Aber ich habe es gerade gemerkt. Ha. Oh, Ich schade, habe haben wir es gedacht, nicht aufgenommen. das sieht verdächtig. Also ich habe einen schönen aufgenommen, wie der da runtergefallen ist. Doch. Du, aber da geht noch mehr zusammen. Hä? Ja, es ist im Fall Ist ja unten dran, es ist richtig. ein Riesending. Macht da gerade alles kaputt. Der ist weg. Wo gehen wir da raus in dem Fall? Ja, ich glaube, das ist die einzige Möglichkeit. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, wir haben ein paar Zombies vergessen unterwegs. Das. Wo geht's sich da her? Sind wir da schon gewesen? Weiss auch nicht. Lass mir auch keine Ruhe. Ich glaub, wir sind dort schon Aber weißt du, gewesen, innen ja, hat es im Fall nochmal ein Gitter, so ein 2500er Gitter, wenn wir das wirklich machen. Ja, das ist recht. Ja, dann geht zu, dann haben wir den Stock fertig. Das ist sicher dort drinnen, wo die Flammenwerfer Warte, warte, auf dem Daumen sind. Ja, ich glaube, da stelle ich zuerst mal das Türmchen an. So. Sollen wir Macht die mal- ich Game kann mal Rocker? pullen. Ich stehe auf Zombies. Oh, sie von Zeug Ich bin gewesen. nur verwirrt, ist mit Zeugen. Oh, verdammt, schon wieder daneben gehauen. Da kommen wir auf drei. Es kommen wieder drei. Das Türmchen nicht? Die Munition nicht. Gell, könntest du ein bisschen links stehen oder ein bisschen rechts? Links wäre gut, weil dann könnten wir alle zügeln. Ah, es ist Gemetzel. Ein Riesengemetzel, jawohl. So, gehen wir hier. Da hat es nochmal ein paar. Komm, ich weg Oh, die. ja. Oder wenn wir Munition warten, mitgehabt. wenn wir sie überraschen. Ja, da hat's es. Komm, wir tun sie von hinten anschleichen und dann schicken wir den Judy voraus. Es hat Panzerglas, die kannst du nicht wecken von da. Auch nicht, wenn ich dran schlage. Mach mal. Mal, Ah, gar kann ich sie wecken. Möbel. Ja, es ist. Sollen wir das Es geht ja Panzerglas wunderbar. Panzerglas. Was ist das schon? Ui, da geht es ein bisschen weit runter. Du, aber die kämpfen sich jetzt da durch. Ja, bis die da durch sind, sind wir schon wieder weg. Ja, es ist eh langsam so Richtung Nacht. 20 Was, wird schon Nacht? Das sagt nicht zu etwas. Oh, das sieht gefährlich aus. Hast du den Tag verkürzt? Nein. Also machst du immer noch 2 Stunden Takt? Mhm. Mach da mal die Türen zu. Ich bin ja da schließlich ein anständiger Schweizer. Wodurch sind ihr? Ah, da. Oh, Vogel. Drei Zombies. Jetzt wieder ein paar. Ah! Scheibe! Oh, und der Vogel auch noch, Achtung. Auf mich kommt wieder der Vogel. Ja, natürlich. Hast du den Vogel verwütscht? Ja. Nein, er ist hinter dem Duty her. Endlich einmal. Jetzt habe ich dir in den Kopf geschossen. Ah, aha, da ist nochmal einer. Ah, beweg dich mal nicht. Zombie. Oh, schau mal, wie. Oh, da ist ein die. Ah, Bombe, die Biene. Okay. Effektiv gewesen. Wo ist der Vogel? Da liegt Der einer. Vogel, der liegt da. Ich habe ihn. Der mit dem Messer soll ihn nochmal absch... Mach ich. Ist das deine Ganda? Ja. Und da ist auch nochmal ein Vogel. Wo? Oh, da, ja. Ja. Huiuiui, leckst du mir. Das ist jetzt aber Action gsi, du. Das ist aber Wo jetzt sind kaum wir? alles gewesen. Ja, also es geht hier noch weiter, hallo? Wo? Ah. Du, es sind noch Da? ein paar Stück. Ah! Da mal abgehen, wenn man will. 21.04. Also ich weiss nicht, Sind ob es wir da wirklich weitergeht. Ich lade die Shooty voraus. Nochmal, das geht da schon weiter. Eben. Da hinten sind es zum Beispiel wieder die Herren. Das sind die von vorher weg. Oh! Ah, sehr gut. Machen doch die schnell fertig. Ah, komm nicht da runter, komm nicht da runter. Ich habe dich nicht gern da unten. Oh, nein! Ich stehe zwischen zwei Zombies. Das ist echt ideal. Meine Garn ist kaputt. Ich muss da das Teil mir da übernehmen. Echt jetzt. So. Oh! Hey, ein Zombie neben mir. Und jetzt ein Video noch. Ah! Ist gut, haben wir da hinten alles. Ist doch keine Zombies mehr. Alle weg. Alle weggefetzt. Wo hinter dem Skara ist einer. Ah, du! Wo ist das Kara überhaupt? Irgendwie hat es da nur ein Labyrinth. Ah, das bist ja du. Hoi! Das sieht geil aus, mach das nochmal. Das sieht wirklich geil aus. Yeah! Hammer! Schade, kann ich dich nicht anzünden. Ja, das finde ich auch schade. Aber ich würde sagen, wir gehen da jetzt, springen da runter. Weil von der Zeit her und so. Ja, komm jetzt. Wir stehen auch die Zombies, wenn sie rennen. Bist nicht so ein Schisshas. Komm Also, jetzt. es hat recht viel drin für. Weißt du, was der Grund ist, warum dass ich noch nie gestorben bin und du schon fünfmal? Nein, lass mich raten, weil du ein Feigling bist. Ganz genau. Wie bist jetzt du da? Aber. Uah, nicht Das ist so. nicht so. Okay. Hey, also, ich bin unten, ich habe nichts gebrochen. Okay, Echt? alles easy. Ja. Aber das liegt eben an meiner Natur, weil ich so ein natürlich charismatischer Mensch bin. Eine halbe Stunde haben wir noch. Ui. Ja, jetzt sind wir mal einladen. Ladst du mal ein, dann laden wir alle ein und dann teilen wir es auf. Ja, also alles nehme ich nicht mit. Du sollst auch mal einladen, weißt du, dann können wir es In die decken. Kiste. Ja, ich komme nicht rein. Ja, jetzt bin ich gerade am Einladen. Und du hast schon wieder. Oh, da ist ein Händler in der Nähe. Händler macht das Loch zu. Also, ich habe mal mir eingeladen, was man nicht stacken kann. Wobei, gewisse Sachen kann ich gerade verkaufen, die lasse ich da. Ich lade einfach mal alles ein und nehme Sag ein mir, wenn paar ich Kiste Sachen mit. So, ich habe einfach mal ein paar Sachen mitgenommen. Und ich mache mich auf den Heimweg. Wo ist ein Zombie? Irgendwo ist ein Zombie. Da innen. Das ist mir gleich. Die können jetzt selber sich um das kümmern. Nein, nicht Hammer, Speer! Mit dem Speer müssen wir mehr reinschlagen, meint er nur verwirrt, glaube ich. Also Ja, Flashlight finde ich kann ich da lassen. Bones nicht mehr mit. Rot. Wir Oh, haben du, mega viel wir kommen da gröber Besuch über. Also ich bin schon weg. Also ich gehe weg. Wo kommen die sie her? Ihr wisst schon, dass 9:45 ist, oder? Ja. Und? Ich bin weg. Wie war das mit dem Feigling gewesen vorher? Ich habe Hunger. Darum. Jemand Also, muss ja vamos. Das Essen parat machen daheim. Ja, das wäre schon noch gut. Also, Ah, der ist ich habe genug. gesagt, es sei ein Hammer, aber es ist ein Speer gewesen. Ich siehst, so verwirrt bin ich, wenn ich nicht ganz fit und nicht ganz auf der Höhe bin. Was bist du denn wieder am Jammern? Hast du Männergrippe? Nein, ich habe wirklich Grippe. Aber die wird ja nur von Männern übertragen. Nein, ich fühle mich wirklich, ich habe eine mega verstopfte Nase, es ist mega anstrengend. Es Dann ist also, schnitt's doch mal. Meine Nase ist schon so rot vor dem Schnitzen. Das ist wahrscheinlich einer vom Schnaps. Ja, schön wär's. Wo sind ihr? Sind ihr unterwegs, Jungs? Kommen ihr? Hey, hey, hey. Schau, dass frischer Kaffee auf dem Tisch steht. Ui, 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 58. Und ein feiner Hirschbraten. Verlängerte Mittwoch. Genau, das verlängerte Mittwoch. Hat es da nicht irgendjemand noch? Oh, da steht ein Zombie. Ja, komm jetzt, den magst. Mein Problem ist, dass ich einfach nichts sehe. Mist. Ah, du bist noch hinter mir, ne? Ah, Ja, ich bin noch hinter dir. Da ist ja unser Daheim. Ich bin fast dran vorbeigelaufen. Unser Daheim ist so klein, ich wäre fast dran. Aber wir haben grosse Pläne. Wir bauen etwas Pompöses. Also, wir haben grosse Ein Pläne. Mädchenschloss, Pink! Mit Hello Kitty und Einhörner. Wieso nicht? So, Ich bin einfach ein bisschen also, überladen. Ich lade auch einfach mal alles aus, was ich da habe. Willst du mir noch ein paar Sachen geben? Ja, bist du nicht überladen? Ich habe noch Platz. Also komm. Du kannst mir 2, 4, 6, 8, 10, 10 Sachen geben. Aha, das ist Super. Also, wir schlafen dafür sehr dicht aneinander und kuscheln uns aneinander. Das Weißt du- finde ich auch nur verwirrt. Das sehe ich auch so. Oh, du hast mir das Bier gegeben, sehr gut. Was soll ich geben? Das Bier. Ja, aber nur zum Heimtragen. Was in meinem Sack ist, darf ich auch brauchen. Wir sind heute wieder sehr Ja. zweideutig. Das ist jetzt auch wieder schön gesagt. Was in meinem Sack ist, darf ich auch brauchen. Sehr schön gesagt. Jawohl. Das könnte man wieder zweideutig verstehen. Ja, nachher gehen wir ins Könnte Loch, man oder? natürlich, Food habe ich da mitgebracht, ganz viel. Wieso gehen wir eigentlich immer in der Nacht heim? Es ist ja nichts los. Mal ein Zombie war vorher, gewesen, den habe ich hat mir Ich habe ganze doch drei gesagt, Patronen das ist genommen. irgendwie, könnte ich das mal essen? Das wäre auch nicht schlecht. Aha. Dann haben wir das noch, das noch. Das trübe Wasser hast du eben, glaub ich, da einmal drin. Genau. Dann habe ich noch Eier. Ah. Wo ich jetzt natürlich nicht kann. Ich fresse noch schnell das. Das ist okay. Chemiestation noch eine Suppe, wir haben 450 Knochen. Was? Wir haben so viele Knochen? Krass. Nicht schlecht. Habe ich gut gemacht, habe ich gut gesammelt, oder? Super gemacht. Was ist eigentlich das da? Schnell schauen da. Was ist das da? Rezock. Okay. Plus 400 Ranged Damage. Wow, 30 Sekunden lang ist das nur. Ein illegales Narcotics that enhances Perception and Haben wir einen increase Amboss? Ich habe nämlich einen damage. Gefunden. May cause addiction. Ah, das ist eine Droge. Sehr gut. Soll ich das zu der Medizin tun? Ich tue das mal zu der Medizin. Zum Spiritus. Das passt. So, was haben wir noch da draussen, wo man rein tun kann? Nicht viel. Gut, also, Medic habe ich da dabei. Das Nitrat ist wo? Bei der Rohstoff. Öl nehme ich an, oder? Wo sind die Waffen? Da, oder? Ja. Ah, die Waffenteile haben wir nicht da. Die haben wir nicht da drin. Wo haben wir denn die Waffenteile drin? Bei den Upgrades Bauteil. Aha. Oh, da hat es ja ein paar von denen, hä? Ja, das gibt immer viel. Das muss man dann auch noch einmal erklären, wie man das macht mit diesen Waffen. Da habe ich irgendwie das letzte Mal nicht gecheckt. Das ist mir zu schnell gegangen. Ah, du brauchst auch die Teile und das Skill und dann kannst du Waffen bauen. Ja, sehr gut. Okay, so einfach ist es. Wir haben wieder 29 Rotting Flesh. Ich weiß nicht, ob vielleicht noch mehr hat. Können wir nochmal drei Futtertröge bauen. Ja, das ist schon mal drei, das ist doch super. Absolut. Ja, noch So, Papier haben wir also. bis am Bach oben, hä? Bier habe ich in die Händlerkiste. Ich finde, das bringt überhaupt nicht. Ich verkaufe das so. Ja, also ich trinke das Bier schon. Wo ist es? Gib's mir. Ich nehme es. Wo haben wir's? Ist ja gar nicht da In drin. der Händlertruhe. Hast du jetzt das echt zum Händler da? Willst du das Bier verkaufen? Ja, schau doch mal, was das bringt. Es ist mir egal, es schmeckt fein. Ja, dann sauf's. Also, Erhalte Bier Ausdauer, verkaufen ist Wagemut fast und ein sinnlos. großes Ego. Das passt doch alles. Also, hallo. So, also, wer geht jetzt da runter graben? Ich gehe gerade, aber ich kann noch gerne das ausgraben. Alle zusammen haben gebuddelt die Nacht. Ich kann nicht, Wieso nicht? Weil ich den Schnupfen habe. Ja. Ernst? Ich kann mal schnell rauf schauen, ob sich da oben etwas verändert hat. Ah, wir haben ja ein Geländer. Ich kann endlich nicht mehr runterfallen. Sehr gut, sehr schön. Das hast du, glaube ich, letztes Mal schon gemacht, gell, Jutis? Extra für dich, ja. Extra für mich, danke. Das finde ich super. Nein, ich komme natürlich dann nachher auch runter graben. Ich wollte nur schauen, ob es eine Schreierin hat. Weil, gell, es hat kein Patch gegeben oder so, Juti. Leider nein. Leider nein. Juti Öl. Rohstoff. Was, mach einen ganzen Satz. Juti Öl. Ich bin Kiste sortieren. Überleg mal. Also, warte. Juti, woher Öl? Das ist auch kein ganz. Kara i allgemein. Ah, ist alles Öl wir haben? Da. Ah, nein, Müssen wir mit dir die Grammatik nochmal durchgehen von der schweizerdeutschen Sprache, liebes Karasnik. Du Oh, ich hol gerne Grammatik, ich schon gerne von dir. Ja, ist gut. Ich würde im Fall kaputt, aber ich möchte zu meiner Axt kommen, wenn das ging. Ich lasse die Kiste kaputt. Ah je. Also, ich komme eben auch nicht dran hin. Ja, Aber warte, warte, ich brauche die Leiter. Ich habe jetzt auch gerade schnell beschlossen, ich nutze die Zeit schnell, um mit dem Chat ein bisschen zu schwätzen. Hey, da bin ich, da musst du gar nicht hochkommen jetzt, da, sonst gibt es eins auf den Grind. Ich möchte einfach runter. Dir steht im Weg, dass ich... Ah, danke. Apropos, aber irgendwie funktioniert das nicht mehr mit dem Pfeil. Ah, mal! Es funktioniert. Sehr gut. Ah, ich komme nicht runter. Ich komme nicht runter, ich hasse es. Bleib jetzt so schnell, du musst da noch... Jawohl, gut, ihr sind beide markiert. Sehr schön. Einfach, das haben wir jetzt noch. Ja, hey, schön senkrechte Antenne hast du das mal. Sehr schön, das sieht super aus. Das Redest du mit mir? Mach einen ganzen Satz. Ja, schau mal, schau mal. Bist du so eine Grammatik-Nazi? Heute bin ich voll Grammatik-Nazi, ja. Schau mal, wie schön. Senkrechte Antennen hast du auf dem Kopf. Ei, Caramba, das gefällt.